Hallo, Sie sind mit dem Skype-Test verbunden. Nach dem Ton haben Sie die Möglichkeit, eine Nachricht zu hinterlassen, die Sie anschließend abhören können. Ja, hallo Echo. Mein Name ist Otto. Ich möchte nur sagen, ob du mir zu Hause gehst. Wenn Sie Ihre eigene Stimme hören konnten, dann haben Sie Skype richtig konfiguriert. Wenn Sie nur diese Nachricht hören, aber nicht Ihre eigene Stimme, dann sind die Einstellungen für die Aufnahme nicht korrekt. Bitte überprüfen Sie Ihr Mikrofon bzw. Ihre Mikrofoneinstellungen oder besuchen Sie skype.com für weitere Unterstützung. Vielen Dank für Ihren Anruf.